Gerade in Deutschland ist Heavy Thunderstorm Warning ein Trend. Der Grund: Der deutsche Wetterdienst hat für weite Teile des Landes amtliche Unwetterwarnungen herausgegeben. Gewitter, Starkregen, Hagel und Sturmböen ziehen aktuell über mehrere Bundesländer. Viele suchen jetzt nach aktuellen Warnlagen, Radarbildern und Schutzmaßnahmen. Wichtig zu wissen: Erstens, die Warnstufen reichen von Wetterwarnung bis hin zur extremen Unwetterwarnung, je nach Region. Zweitens, gefährlich wird es vor allem bei Starkregen, der innerhalb kurzer Zeit Keller und Straßen flutet. Drittens, solche Lagen können sich schnell ändern, also Warnungen regelmäßig prüfen. Bleib auf dem Laufenden mit Newsdrop.de, was Deutschland sucht, stündlich aktualisiert.